Mon masque d'abord. Voilà. Ja, da gebe ich für dich mal so, und das ist die Visite beim Doktor, wo schon eine ganze Gruppe Informationen kriegt, wo den Pour an der Contre von der Operation ganz klar durchgelöst wird, und wo auch gesagt kriegt, wo sind die Risiken, sind da, wie minim sind sie, und diese Sache kriegt ihr schon mal auf der Weg, ihren überhaupt an die Prozedur erkennt. Und da könnt natürlich den Accueil am Spital, den ist natürlich schon ein ganz wichtig Sache, weil da wird direkt festgestellt, wer sie nicht. Und das ist extrem wichtig, das habe ich auch gemerkt, über die ganze Prozedur von meiner Hospitalisation, wie sie dir, wenn sie der Geburt, wie ist ihr Nummer de Carte de Sécurité, und die Sachen, die kommen permanent rum, die permanent gefragt. Ich meine, für die manste kleine Sache, für ein Pölchen, die ihr kriegt, für eine kleine Attention, wo ihr etwas muss trinken oder etwas muss essen, die gefragt, vous êtes bien, Monsieur Georges, c'est der Georges, wer ist Ihr Geburtsdatum? Und das geht von der kleinen Pöll holen bis zu der Operation. Und das fand ich formidabel. Da ist nämlich keine Verwechslung möglich, weil die permanent gefragt. Und dann natürlich auch, was ihr den Marquage nennt, das wo die Aides-soignants die kennt, und die mich denken, hey, weil in meinem Fall wäre Hüft, du hast dann einen richtigen Marquage gemerkt, einen Pfeil, wo hinweist, also da auf der Platz, wo der gemerkt wird. Und da wird ihr natürlich auch gefragt, Herr Georges, die geht, was geht die operiert? Die wollen sie nicht wissen. Ich habe das so nicht. Macht das meine Hüfte, was bringen sie? Das die jetzt, sodass es feststeht, es kann keine Konfusion mehr sein, dass es die links oder die rechts ist. Das steht fest und das ist bombensicher. Sodass den Doktor, den Anästhesist, der ja auch präsent ist, während was mich immens rassuriert hat, dass ein Anästhesist da ist, der mich kennt, wie meine Mama mich kennt. Das heißt, der weiß genau, was ich schon, wann etwas ist, da kann ich schon parlieren, kann ich schon am Voraus schon dagegen wirken. Und dann natürlich muss ich so ein Personal als extrem gentil, prévenant, sie kommen nicht mehr froh, geht dir, ich brauche da nichts. Und das fand ich exzellent. Und das hängt nicht an die Gentillesse auch von den Leuten, die exemplär ist. Das muss ich sagen, das ist auch viele Sprachen. Das geht ein auf Französisch, ein auf Deutsch, ein auf Lützeburgisch. Ich denke, mir Lützeburg, wir haben da kein Problem damit. Aber das ist alles exzellent. Also du hast nichts dagegen zu sagen. Das ist so. Die evoluiert die ganze Zeit mit all Tag, alle Wochen, eine neue Prozedur, eine neue Maschine, eine neue Laser, eine neue Ding. Und das ist das, was auch einem Confiance gibt mit Medizin. Zwar kein Nummer, ich bin immer mit meinem Nummergerät gehen, was ich auch gut fand, das ist all die Leute, die mich besichtigen kommen, sind in mein Zimmer, für mir etwas zu bringen oder für mich zu putzen, die haben mich mit meinem Nummergerät. Und das hat mir gut gefallen. Ich weiß auch nicht, wo ich da wäre, ich schaue auf der Bridge. Und ich bin an die Leute geguckt, ich habe vom Gesicht, wo sind die Fahrer, wo sind die Leute, sind die schon am Operationssaal oder nicht? Und ich stand da mit 3 anderen Kollegen an der Reihe, die gewährt haben, für an den Operationssaal zu kommen. Und da hatte ich, das war am Anfang der einzige Moment, wo ich nicht wusste, wo ich drauf wäre. Da hat vielleicht den Heinz so ein bisschen Nuklapp bekommen, also das für geschwind. Also, juste pur wurde so, das hat mich schon rassuriert, war ich sowieso, weil ich war ja schon ziemlich beim TMS da ein bisschen dans les Vapes. Aber das können ihnen da bonjour so kommen oder wenigstens so ein Hey, nach 10 Minuten, dann da geht es los.